Toten Baren mit Straußenfedern auf See und die Wellen halten das Bart hoch. Wird lange dauern, bevor wir sowas zu sehen bekommen. Glaub mir oder lass es sein, alter Mann. Ehe du es nicht gesehen hast, wirst du nicht sterben. Und was du von dir selbst geweissagt hast, wie war es noch? Doch, auch wenn es ans Sterben geht, ich bin dein Lote und gehe dir voran. Und bist du mir dann vorangegangen, wer weiß, ob das je geschieht, dann musst du mir erscheinen und mir noch einmal den Weg weisen, ehe ich dir folgen kann. War es nicht so? Gut, dass ich an dich glaube, mein Lote. Nun weiß ich's doppelt sicher. Ich werde Moby Dick erschlagen. Und ich werde es überleben. Noch ein Unterpfand sollst du haben, alter Mann.